Zwei Schwäne schauen sich in die Augen. Wenn auch nur, weil es die letzten Tretbootbenutzer so wollten. Ihr Revier ist, wie sollte es anders sein, der Schwanenteich. Der gehört zu den beliebten Naherholungsgebieten der Stadt Zwickau. In der Zwickauer Stadtgeschichte stößt man immer wieder auf den Schwan. Die Bezeichnung Schwanenstadt für Zwickau ist durchaus üblich. Angefangen hat das wohl alles schon im 16. Jahrhundert. Auch im Stadtwappen sind bis heute Schwäne abgebildet. Zurück zum Schwanenteich. Im 15. Jahrhundert künstlich angelegt, wurden dort um 1850 Schwäne ausgesetzt. Aus dem großen Teich wurde der Schwanenteich. Das Gewässer ist von einem Park umgeben. Daher lassen sich auf und am Wasser verschiedene Tiere beobachten.